Viele Menschen bepflanzen ihre Gärten mit ökologisch fast wertlosen Pflanzen, ohne es zu wissen. Dazu gehören nicht nur hübsche Blühpflanzen wie Rhododendren, Hortensien, Forsythien oder Geranien. Auch der pflegeleichte Kirschlorbeer wird oft als Hecke gepflanzt oder ein Garteneck mit Bambus sorgt für exotisches Flair. Diese Gewächse sind aber nicht einheimisch und haben daher für die hiesige Tierwelt kaum Nutzen. Sie bieten bestenfalls Vögeln einen Unterschlupf, jedoch keine Nahrung für Insekten und somit auch nicht für Vögel. Außerdem werden auf diese Weise mehr und mehr einheimische Pflanzen verdrängt. Wenn Sie also der Tierwelt und der Natur etwas Gutes tun möchten, sollten Sie auf einheimische Pflanzen setzen. Dazu gehören zum Beispiel Brombeere, Liguster, Schlehe, Vogelbeere, Weißdorn oder der rote Hartriegel. Auch diese Pflanzen sind ebenso schön anzusehen und bieten Vögeln und Insekten reichhaltige Nahrung. Mehr Informationen unter merkur.de.